Heute bei uns, die letzte Split-Second-Folge vor dem Finale der Staffel. Bäm! Hallo Leute, ich hab jetzt mal ein bisschen was umgestellt und könnte sein, dass der Sound jetzt etwas zu leise oder zu laut ist. Ich weiß es nicht genau. Ich hab's noch ein bisschen getestet vorher, aber ist immer so ein Mischmasch. Ich geh nochmal eben zurück. Hab ich da nicht irgendwie was vergessen? Platz 3. Nö, das kann ich ja nachher noch machen. So, dann nehm ich jetzt mal Eliminator. Bäm! Jemand meinte, ich soll doch den Cobretti Pursuit nehmen. Der soll richtig krass sein. Farben oder auch keine Farbe, habt ihr euch eigentlich Orange auch gewünscht? Ich behalte Orange einmal. Ja. Und danach nehm ich Weiß. Ja, das LP ist fast beendet. Singularity ist beendet. Sims ist beendet. Ja, freut mich. Dann kann ich jetzt bald die anderen Spiele fertigstellen, aufnehmen und hochladen. Und dann werde ich, äh, nur noch zwei Projekte, denke ich, gleichzeitig am Laufen haben. Irgendwann. Und von jedem auch nur ein Video pro Tag. Das heißt, zwei Videos in. Also irgendwann, wenn ich alles beendet hab, äh, nur noch zwei Videos pro Tag. Außer, äh, Schnickschnack jetzt mitberechnet. So ist mini, mini scheiße, wo ich, keine Ahnung, G-Mod irgendwelche Leute töte oder was weiß ich. Ja, supi. Guy wurde zerstört. Wow, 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 wow. Geh weg. Ja, sicher. Wehe, wehe. Scheiße. Super. Geil gelaufen. Naja, immerhin sind drei Leute, glaub ich, reingefahren. Einschließlich mir. So. Ah. Ich muss die Kurven mal ein bisschen besser nehmen. So nach, nach 60 Parts oder wie viele. Das hier schon, äh, sind. Und? Verreckt? Ist verreckt? Nein, natürlich nicht. Oh, fuck. Nein, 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 nein. Sehr schön. Ja, geil, oder auch nicht. Ich find das so lustig, was die Wagen manchmal aushalten. Das ist echt krank. Bam. Nein. Uah, scheiße. Fail. Fail. Fail, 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 fail. Ich bin siebter und sterb, ich bin siebter und sterb, ich bin siebter und sterb. Nicht. So. Tun wir mal so, als wenn das nie passiert wäre. Äh, ich, ich werde jetzt einfach mal von, von Anfang an Platz 1 sein. Hoffe ich zumindest. Ich muss mich doch irgendwie nach vorne mogeln können. Ja, mit so Kurven wahrscheinlich nicht. Sie sind viel zu Drift-lastig wieder. Wieso frägt denn hier keiner? Ja, doch, Doppelzerstörung, wow. Dreifachzerstörung, wow. Okay, hier darf ich nirgendwo gegen schleudern. Und schon bin ich auf Zweiter. Ach komm, ey, ich höre jetzt auf, so auf Drift zu bauen. Da drehe ich mich selber voll auf. Ich muss, ich muss ein bisschen mehr, äh, in die Kurven reinbremsen. Ja, ist klar, ja, sicher. Ja, den Power, Powerplay hätte ich mir auch sparen können. Ja, geil. Platz 2 und da hinten eben wo ist der Erste. Ja, super, den ja toll getroffen. Ja, danke. War's jetzt voll meine Stütze. Ja, geil. Tot, tot. Fett. Ich gewinne, ich gewinne. Und ich geh mal unten lang. Wett mal, ich sterb jetzt nur, weil ich unten lang geh. Oh, doch nicht. Ja, geh vor, geh vor, geh vor. Ach, schade. Ja, sauber. Wie, nicht nach links, äh, nach rechts. Nein, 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 nein. Nein, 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 scheiße, Mann. Und? Hat natürlich nichts gebracht, ist ja klar. Na doch, der ist verreckt. Gut, nur noch einer vor mir. Platz 5 ist der, der, der jetzt gleich verreckt. Nur ich seh Platz 1 nicht. Oder sieht man den da irgendwo? Ich glaub nicht. Ja, sicher. Scheiße, scheiße. Wow, war dat knapp. Wenn dat nicht knapp war, dann weiß ich auch nicht, was knapp ist. Jetzt, ey, was ist denn hier alles passiert? Ja, sicher. Komm, sag mir mal, wie weit denn noch weg ist der erste Platz. Haben wir was zu lachen. Komm, sag. Komm, sag. Hallo. Ich würde jetzt gerne wissen. Ja, toll. Ha! Ha! Irgendwas drohtet. Achso. Geil, jetzt bin ich erster. Bestimmt. Sehr schön. Das hat mich wahrscheinlich richtig viel Zeit gekostet. Scheiße, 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 scheiße. Boah, war dat knapp. Der wollte gerade nach links gehen, oder ehe ich mich? Scheiße. Zwei. Eins. Ha! Zerstört. Erster. Gut. Aber Eliminator kann man ja im Prinzip nur erster werden. Ansonsten, äh, steht ja der Wagen. So. Und so. Und hier steht schon. Hochwasserkanal. Ja, komm, weiter. So, machen wir jetzt dat oder dat oder dat oder dat oder dat. Ich mach überleben. Hm, ja, dann passt gut. Ich frag mich, wie ich die anderen Runden schaffen soll, wo ich vorher versagt hab. Dat wird lange dauern. Da werd ich, glaub ich, schneiden. Dat würde sonst zu lange dauern. Viel zu lange. Besonders bei dieser einen Strecke, wo man, äh, ne Zeit schaffen muss. Dafür werd ich ewig brauchen. Länger als ewig. Ja, super. Töte mich doch direkt, ey. Der erste Lastwagen war schon voll das Problem. Komm, rote Dinger. Komm, gib. Okay, der war einfach. Sehr schön. Oh, scheiße. Oh, scheiße. Oh mein Gott. Holy fucking shit. Und, yay. Man muss nur ne Kombo schaffen. Nur ne Kombo. Kombo sind hier echt alles. Nein, nein. Oh, scheiße, Mann. Klar, dat ganze vordere Teil ist abgeflogen. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Geh weg. Okay. Oh, scheiße, ey. Verfickte Kacke, Mann. Gut. Und, nein, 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 nein. Und wieder ein überholt. Wie viele ich noch überholen muss, ey. Das will ich gar nicht wissen. Wieso? Oh, Mann, ey. Noch 18 Sekunden. Naja. Super gelaufen. Weh, jetzt kommt hier noch was rote. Ja, geht doch. Und, wow, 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 wow. War dat knapp mit dem roten. Ausweichen. Und, ja, ich bin schon dritter. Das klingt ja schon mal ganz okay. Geh weg. Ich mag dich nicht. Boah. War wieder auch sauknapp. Und jetzt sterbe ich noch. Ich rieche es. Ja, ich wusste es. Ich habe es gerochen, Leute. Ich habe es gerochen. Und erster wurde ich nicht. Aber zweiter immerhin. Bald wieder ein neuer Wagen. So wie es aussieht. Aber egal, ich mache das nochmal. Da will ich unbedingt erster sein. Direkt von Anfang an. Das sehe ich gar nicht ein. Dass ich da in irgendeiner Form verliere. Besonders, weil die Runden auch total Spaß machen. Ja, ruckel, ruckel. Rip de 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 le ruckel. Ja, geil. Na rechts.